Schon bald ist der Sola-Gottesdienst. Für die, die sich nicht so richtig können vorstellen, wie das ist: Wir wechseln unser Kirchengebäude und treffen uns da in dem richtig coolen und riesigen Jungschizelt, um zusammen einen Sola Jungschar FeG Embrach Gottesdienst zu feiern. Stühle und Bank, Musik und Band und alle wichtigen Punkte rundum. Eine spannende Story. Genug Getränk für alle die, die Durst haben, wenn es heiß ist. Und ein stabiles Dach. Alles ist bereit für den Besuchstag und vor allem den Gottesdienst am 7. Uhr am Abend. Darum kommen alle unbedingt zum Sola-Gottesdienst am Freitagabend. Es gibt ein cooles und einmaliges Erlebnis hier bei uns bei der Jungschi und wir können zusammen miteinander einen Gottesdienst feiern und Gott erleben hier in der Natur oberhalb von Embrach. Und dann lernen ihr auch eine Persönlichkeit kennen, nämlich Hallo zusammen, ich bin der David. Ich werde heute zum König gekrönt. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr in den Gottesdienst würdet kommen, weil dort lernt ihr mich viel besser noch kennen und auch das Lager und so. Da ist unser Palast. Ciao zusammen!